Vom Zelt Licht aus oder auch nicht, ist mir auch egal, Musik aus. Wir machen jetzt nochmal Licht aus und dann geht's Feuerwerk los. Franz Josef, bist du da? So, genießt es, auf geht's, Thomas. Wir warten drauf. Wir sind noch nicht fertig. Also ihr dürft ruhig zwischendurch mal jubeln und ganz laut schreien, dann Thomas dann auch hören.
So, jetzt höre ich aber euch mal. Ihr seid der Meinung, das war Thomas, hörst du uns? Das war Dankeschön Thomas Schulte und Team für Toschbüro für dieses wunderschöne Feuerwerk. Nochmal Riesenapplaus mit Pfeifen, alles hier. Thomas und die ganze Crew, Dankeschön. Wir hoffen, dass ihr in 2 Jahren wieder da seid. Ihr seid immer herzlich eingeladen. Und nochmal der Hinweis, am 5.11., wenn jemand sowas 1 Stunde lang sehen will, da müsst ihr nach Osnabrück fahren. Da könnt ihr euch das angucken. Hier liegen die Flyer aus, da können wir da ein bisschen Werbung für machen. Also nochmal, Dankeschön.